Hi, von mir hier aus der Werkstatt. Heute bin ich mal wieder vor der Kamera. Ich wollte euch mal mein neues Projektauto vorstellen. So, wir sind angekommen im Autohaus Timmermans, ja. Sebastian ist ein Kunde von uns, eigentlich kann man schon fast sagen, ein langjähriger Kunde, Ja. oder? Wir haben uns durch den Umstieg von deinem Mini auf einen 1,35 kennengelernt. Das ist korrekt, ja. Wie lange ist das her jetzt ungefähr? Wann hattest du den? 2 Jahre ungefähr. Ja, 2 Jahre. Dann durften wir das Projekt so ein bisschen mit begleiten. Da noch eigentlich aus der Ferne. Jetzt haben wir ja unsere Werkstatt eröffnet. Ja. Du bist umgestiegen auf Ja. ein anderes Auto. Auf ein BMW M3 E90. Genau. Und für den dürfen wir jetzt auch bald etwas machen. Ja. Ich will noch nicht zu viel verraten. Und zwar haben wir uns unterhalten über den Umbau, den wir jetzt zum Winter hin machen an deinem M3. Und dann habe ich dir erzählt, dass wir so ein Auto suchen, Ja. wie es jetzt geworden ist. Wir wollen es noch nicht verraten, wir zeigen es euch dann gleich. Und dann sagtest du, ja, letzte Woche habe ich eine Zahlung genommen. Ne? Genau. Eigentlich ein witziger Zufall. So war's, ja. Ja, wir hatten eigentlich das Thema schon abgeschrieben oder wollten es erst nächstes Jahr wieder angehen, weil wir auf dem Markt immer geschaut hatten, was so verfügbar ist und irgendwie gab es da nichts Vernünftiges. Viele US-Importe, viele Kilometer, große Unfallschäden und von daher war es dann umso glücklicher, dass das jetzt so spontan geklappt hat. Ne? Wann haben wir das erste Mal drüber gesprochen? Am Dienstag tatsächlich. Ja, also heute ist Freitag, Ja. Dienstag drüber gesprochen und ja, wir würden das Video jetzt nicht machen, wir sind uns schon einig geworden, wir haben das Auto gekauft und ich würde sagen, du kannst ja mal drauf filmen. Ja, wie gesagt, wir sind hier beim Autohaus Timmermans. Du bist eigentlich Neuwagenverkäufer. Also das heißt, wenn ihr einen guten Verkäufer sucht für BMW Neufahrzeuge, auch M-Fahrzeuge, habe ich gerade gelernt, meldet euch gerne bei Sebastian. Wir können ja mal irgendwie deine Kontaktdaten unten in die Infobox packen. Ja, ich bin sehr gespannt. Das Auto kommt aus dem Bereich Nürburgring. Wird auch da wieder gerade gleich nächste Woche witzigerweise zu sehen sein. Und ja, wie ich schon gesagt hatte, es ist das Projekt für die Dame hinter der Kamera. Die freut sich auch schon sehr. Ich muss gleich auch eigentlich nochmal die Kamera auf dich halten. Herzlichen Glückwunsch euch beiden. Ganz viel Spaß mit dem neuen Auto. Das werdet ihr sicherlich haben. Ja, vielen Ein Dank. richtig schönes Exemplar bekommen. Ja, wir haben auch zu danken. Wie gesagt, war super Support. Wir hatten ja so ein paar Sonderlocken. Wir wollten das Auto gleich mitnehmen und Sebastian hat sich da voll ins Zeug gelegt. Also von daher, wenn ihr ein Auto sucht, schreibt ihn gerne an. Freue ich mich. Kontaktdaten findet ihr unten. Wenn ihr den sehen könnt. Ja, ich wollte euch heute einfach mal ein bisschen zeigen, was das Auto schon so hat und was geplant ist. Seid gespannt. So, das ist hier das wirklich sehr schöne Auto. Hat auch schon ein paar Sachen gemacht, wie ihr hier sehen könnt. Und zwar ist das, wie gesagt, ein M3 E92. Baujahr ist 2011, also ist auch schon der Competition. Der hat hier so ein schönes Carbondach und hat vom Vorbesitzer auch schon ein paar Sachen, die sehr dienlich für die Rennstrecke sind, verbaut. Und zwar von außen hier den MK-Spoiler. Der Spoiler ist auch eingetragen, das ist ein GTS-Flügel meines Wissens nach. Ich bin aktuell noch am Überlegen, ob ich jetzt erstmal hier die höheren Füße montiere oder ob wir gleich auf diesen GT4-Flügel, den wir auch im Shop haben, wechseln, weil der natürlich ein bisschen größer, also das Brett einfach größer ist und mir, glaube ich, vom Design her doch ein bisschen besser gefällt. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das machen würdet, ob euch der hier gefällt. Oder 235 E-Racing halt. Da bin ich mir noch nicht ganz sicher, was wir da machen. Wir können es ja mal dran halten, genau. Ja, das ist jetzt der 235i Look Style. Der ist natürlich ungefähr 3-mal so groß gefühlt.
ja, müssen wir halt mal schauen, weil die Löcher wahrscheinlich auch im Heckdeckel nicht dieselben sind. Und der ist auch echt sehr schwer. Also da ist auch die Frage, ob wir da nochmal einen eine Carbon-Heckklappe machen, dass da einfach auch ein bisschen Gewicht noch rauskommt. Aber ja, der große sieht schon auch nicht schlecht aus. Wie gesagt, könnt ihr ja mal gerne in die Kommentare schreiben, welcher euch hier am besten gefällt. Dann hat der Vorbesitzer diese OZ Ultralegera, glaube ich, drauf gemacht. Aber leider in der Seriengröße, also 2,65 hinten, vorne 2,45. Und wir waren ja letztes Wochenende schon am Nürburgring. Und da hat man leider schon gemerkt, dass es ein bisschen klein ist und er dann sehr, sehr schnell über die Vorderachse anfängt zu schieben. Dann hat er hier vorne noch von MK die GT4-Lippe. Ist auch eigentlich ganz schick, das bleibt auch erstmal so. Und was ich schon getauscht habe, weil mir das wirklich überhaupt nicht gefallen ist, ist, dass wir hier vorne die Nieren schon mal in schwarz gemacht haben. Die könnt ihr auch bald bei uns im Shop dann kaufen, weil mit diesem Chrom, das mochte ich mir nicht so lange angucken. So, dann mach einmal hier die Tür auf. Wie ihr seht, ist von Wiechers schon ein Schraubkäfig drin, der ist auch eingetragen. Und wir haben noch die Sitzschoner, weil wir heute in der Werkstatt zugange sind und ziemlich dreckig geworden sind. Recaro Pole Position, auch mit Sitzadaptern von Wiechers. Die werden wir aber auch bald tauschen, weil das halt auch die Laufschienen sind, die nicht so gut laufen. Und da ist unsere Lösung mit den originalen Laufschienen einfach ein bisschen schöner. Das werden wir jetzt auch bald machen. Sitzposition so ist eigentlich sehr gut. Packen wir mal wieder ein. Der Vorbesitzer hat auch schon ein KW Clubsport verbaut, wie man hier sehen kann. Fährt sich auch eigentlich echt ganz gut, nur mit der Vermessung sind wir jetzt noch nicht ganz zufrieden. Also der könnte ruhig vorne noch ein bisschen mehr Sturz bekommen. Ja, was wir noch machen müssen, ist Ventildeckeldichtung. Die suppt ein bisschen, die müssen wir noch tauschen. Und wir müssen uns irgendeine Lösung hier für die Servolenkung, Behälter ausdenken, weil da war jetzt, also sieht man hier auch schon, dass da schon ein bisschen rausgesuppt hat. Also da müssen wir auch noch mal schauen, was wir da machen. So, was ist jetzt dein erstes Fazit zum Auto? Ja, wir waren ja an der Nordschleife letztes Wochenende über den 3. Oktober und das Fazit ist, würde ich sagen, ist erstmal gut. Das ist ein Auto, das macht mega viel Spaß. Ist auch für mich so als, na gut, ganz Anfängerin würde ich mich jetzt nicht mehr bezeichnen, aber ist für mich halt vom Fahrprofil einfach sehr cool, weil es halt diese Saubercharakteristik hat und ich nicht so Schiss haben muss, dass da so viel Ladedruck kommt, wenn ich aus der Kurve rausfahre. Ja, erstes Fazit. Was wir auf jeden Fall jetzt noch ändern müssen, weil wir auch nochmal nach Meppen möchten am Ende Oktober, ist, dass wir auf jeden Fall die Bereifung ein bisschen ändern, dass die Vorderachse auf jeden Fall ein bisschen breiter wird, dass wir da einfach nicht so übersteuern. Untersteuern. Ja, sonst, wie gesagt, ist ein mega cooles Auto. Ich freue mich richtig, dass wir das haben und dass ich da mich ein bisschen austoben kann und so. Ja, ich würde mich freuen, wie gesagt, wenn ihr auf meinem Instagram-Profil jetzt ein Abo dalasst und bis zum nächsten Mal. Spritverbrauch merkt man viel. Ja, Spritverbrauch ist natürlich eine Hausnummer, das merkt man jetzt schon im Gegensatz zu den Turbomotoren, die wir ja eigentlich jetzt nur bisher immer hatten. Mit Teillast halt, ne? Und ein Teillast, ja, aber es Ja, ist halt... Volllast war ja okay, aber Teillast ist halt super viel gewesen. Ja. Aber gut, da wollen wir uns natürlich jetzt nicht drüber beschweren. Das ist dafür einfach das falsche Auto, wenn man Sprit sparen möchte. So, dann nochmal danke fürs Zusehen. Ich würde mich wirklich freuen, wenn ihr ein Abo bei Instagram dalasst auf meinem Profil. Das ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Da seht ihr dann jeden einzelnen Schritt mit dem Auto, was wir so im Genauen und in Einzelheiten alles machen. Und ich würde mich auch sehr freuen, wenn ihr auf dem Kanal hier ein Abo und ein Gefällt mir dalasst. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal vielleicht wieder. Danke fürs Zusehen. Ciao.